Lustige Bewertungen der Mercedes-Benz Arena Stuttgart. Hier spielt angeblich ein Bundesliga-Verein, davon war heute nichts zu sehen. Zu viele VfB-Fans. Furchtbar hässliches Stadion, wenn nicht unbedingt mein Verein da drin spielen müsste, würde ich da niemals freiwillig in Fuß reinsetzen, nicht mal für eine Tonne frei Bier. In der Schüssel gibt es viel zu viele Spätzlefresser, die leider nicht abgestiegen sind. Stadion toll, Stimmung super, Darbittung auf dem Rasen katastrophal. Weniger als ein Stern geht nicht, VfB-Ojemine.